Let's Go Race, the channel for virtual motorsport. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem YouTube-Kanal. In diesem Video geht es um die SIMUCube 2 Sport Direct Drive Base. Vielen Dank an Simtek Simulators, welche mir das Paket zur Verfügung gestellt haben. Einen Link zum Simtek Shop findet ihr in der Videobeschreibung. In diesem Video erkläre ich euch zuerst, was der Vorteil von Direct Drive Systemen ist. Danach zeige ich euch den Lieferumfang und gehe auf jedes Teil und jeden Bereich ein. Zum Ende des Videos werde ich das System an meinem Simulator testen. Die SIMUCube 2 Sport Direct Drive Base ist die kleinste bzw. die Einsteiger-Base neben der Pro- und der Ultimate-Variante von SIMUCube. Die SIMUCube 2 Systeme sind wie auch ihre SIMUCube 1 Vorgänger Direct Drive Motoren für Rennsimulatoren. Der große Vorteil von Direct Drive Systemen gegenüber beispielsweise Riemenantrieben ist die direkte Übertragung der Lenkkrafteffekte. Die Kräfte werden direkt über eine Achse, welche durch die Mitte des Antriebes geht, an das Lenkrad übertragen. Antrieb und Lenkrad liegen also auf einer Achse. Im Vergleich: Bei einem Riemenantrieb wird die Kraft von einem Zahnrad zum Zahnrad der Lenkachse über einen Riemen übertragen. Antrieb und Lenkrad liegen also nicht auf einer Achse. Außerdem ist dieser Riemen normalerweise aus industriellem Gummi bzw. Kunststoff, welcher auch etwas nachgibt. Bei einem Riemenantrieb hat man natürlich immer einen leichten zeitlichen Versatz. Dieser ist vielleicht nur sehr klein, doch im Simracing geht es wie auch im realen Motorsport um Tausendstel Sekunden. Und dann werden auch solch kleine zeitliche Verzögerungen zu einem wichtigen Thema und zu einem Vorteil eines Direct Drive Antriebs. Aber nicht nur der zeitliche Versatz der Lenkung ist dabei ein Thema, also die Signale, die wir selbst mit unseren Lenkbewegungen an den Motor geben, sondern auch die Effekte, welche der Motor an uns weitergibt. Wie zum Beispiel die Simulation von Lenkkräften oder auch die Simulation von Streckenoberflächen wie Curbs und Bodenwellen. Bei einigen Rennsimulationen können sogar Reifenschäden oder Makel an der Reifenoberfläche, welche durch ein Verbremsen und ein stehendes Rad auftreten, simuliert werden. Diese Effekte müssen natürlich ohne Zeitversatz an den Fahrer weitergegeben werden. Und bei der Wiedergabe dieser Effekte haben wir mit dem Direct Drive System keinen Zeitversatz. Wir spüren die Bodenwellen also genau in diesem Moment, in dem wir über die Bodenwelle fahren. Neben dem Zeitversatz spielt aber auch die Kraft eine Rolle. Bei einem Direct Drive System können viel höhere Kräfte generiert werden und an den Fahrer weitergegeben werden. Wir können bei einem Direct Drive System die gleiche Kraft generieren, wie sie auch in echten Autos vorkommen. Selbst die Lenkkräfte alter Formel 1 Autos ohne Servolenkung sind für Direct Drive Systeme kein Problem. Wir haben also bei einem Direct Drive System keinen spürbaren zeitlichen Versatz, höhere Lenkkräfte und auch höhere Force Feedback Kräfte. Außerdem ist ein Direct Drive System deutlich präziser. Ich hoffe, ich konnte euch damit etwas erläutern, warum in professionellen Simracing Direct Drive Systeme mittlerweile zum absoluten Standard geworden sind. Kommen wir nun zum Lieferumfang des SIMUCube 2 Sportpakets. Hier haben wir unseren Servomotor, hier hinten haben wir unser Netzteil, das hier ist das AC-Kabel für das Netzteil in der EU-Version. Hier haben wir unser USB-Kabel, um den Servomotor mit dem PC zu verbinden. Hier haben wir unseren Notausschalter. Das hier ist eine Anleitung in verschiedenen Sprachen. Hier haben wir unsere Befestigungsschrauben, einmal für den Quick Release und für den Motor. Hier ein Imbusschlüssel für die Schrauben des Quick Release. Das hier ist unser Quick Release in Kombination mit diesem und diesem Teil. Diese beiden Teile gehören auch zum Teil des Quick Release. Sie sind um das Lenkrad zu befestigen. Und hier haben wir noch eine Wireless-Antenne.
Starten wir mit dem Servomotor und den technischen Daten. Der Servomotor ist 130 mm breit, 130 mm hoch und mit dem Simocube Quick Release 250 mm lang und wiegt 8 Kilogramm. Somit ist er der kleinste und auch leichteste Servomotor der 3 Versionen. Der Servomotor ist ein Motor mit einer sehr geringen Drehmomentwendigkeit. Dies bedeutet, dass das Drehmoment immer vorhanden ist und Drehmomentabweichungen nur sehr gering sind. Somit haben wir immer ein konstantes Drehmoment, also immer das Drehmoment, welches der Motor über die Signale vom PC und der Simulation in Kombination mit der Simocube Software bekommt. Die bessere Simocube Pro Version hat noch das Feature einer verbesserten Reaktionsgeschwindigkeit im Vergleich zu der Sportversion. Die Ultimate Version hat eine noch bessere Reaktionsgeschwindigkeit und zusätzlich noch eine geringere Trägheit. Der Simocube 2 Sportmotor hat ein maximales Drehmoment von 17 Newtonmeter und eine maximale Drehmomentanstiegsrate von 4,8 Newtonmeter pro Millisekunde. Der Motor kann also Lenkkräfte von bis zu 17 Newtonmeter erzeugen. Die Drehmomentanstiegsrate sagt uns, wie schnell der Motor sein Drehmoment erhöhen kann. Von 0 Newtonmeter bis zu seiner maximalen Leistung von 17 Newtonmeter benötigt der Motor also nur etwa 3,5 Millisekunden. Außerdem ist der Motor mit einem Absolutgeber mit 22 Bit pro Umdrehung als Winkelsensor ausgestattet. Dieser sorgt dafür, dass der PC immer weiß, auf welcher Position sich das Lenkrad befindet. Nun weiter mit der Befestigungsmöglichkeit des Motors. Der Motor wird über die 4 M8x1,25 Gewinde an der 12 mm dicken Frontplatte an der Vorderseite befestigt. Die 4 Gewinde haben einen Lochabstand von 102,53 mm bzw. einen Lochkreisdurchmesser von 145 mm. Dies sind die gleichen Lochabstände wie auch bei der Simocube 1 Base und der Simocube 2 Pro Base. Nur die Simocube 2 Ultimate Base hat kleinere Lochabstände. Ihr könnt also die gleiche Halterung wie auch bei der Simocube 1 und Simocube 2 Pro nutzen. Im Lieferumfang sind 4 30 mm lange M8-Schrauben und die passenden Sicherungsscheiben dabei, um den Motor zu befestigen. Auf der Rückseite ist die Elektronik und die Anschlüsse des Simocube-Systems verbaut. Auf der rechten Seite ist der Ein-Aus-Schalter. Über dem Ein-Aus-Schalter ist eine Status-LED-Anzeige platziert. Diese LED-Anzeige gibt uns mithilfe bestimmter Farben und Blinksignale Informationen über den aktuellen Status des Systems und eventuelle Fehlermeldungen. Wenn das System im normalen Betrieb ist, leuchtet die LED-Anzeige beispielsweise blau. In Kombination mit den LED-Signalen bekommt ihr bei gewissen Signalen wie einer zu stark eingestellten Bass sogar ein akustisches Signal, in dem die Bass anfängt zu piepsen. Das ist sehr hilfreich, da ihr während der Fahrt nicht sehen könnt, welche Farbsignale die LED-Anzeige auf der Rückseite des Motors gerade anzeigt. Ein Video, in dem alle Signale erklärt werden, findet ihr in der Videobeschreibung. Die weiße Buchse auf der linken Seite ist für das Netzteil. Das Netzteil ist 220 mm lang, 95 mm breit und 47 mm hoch. Hinzu kommt das 1 Meter lange Kabel, mit dem ihr das Netzteil mit dem Servomotor verbindet. Um das Netzteil mit Strom zu versorgen, ist ein 1,8 Meter langes AC-Kabel dabei, welches ihr in die Steckdose und in das Netzteil steckt.
In der Mitte ist eine DUSB-Buchse. Diese ist, um das System mit dem PC zu verbinden. Hier ist ein 1,75 Meter langes USB 2.0 Kabel dabei. Oben rechts ist noch eine kleine schwarze Buchse. Diese ist für den Notausschalter. Der Notausschalter sollte in unmittelbarer Nähe zum Fahrer platziert werden, sodass der Fahrer den Knopf jederzeit erreichen kann. Das Kabel des Notausschalters ist 2,34 Meter lang. Im oberen Bereich haben wir noch eine Buchse für Zubehör wie zum Beispiel Pedale. Hier kann ich beispielsweise meine SimDeck Hydro Pedals direkt mit dem SimoCube-System verbinden. Das ist das Kabel meiner SimDeck Hydro Pedals. Den Stecker einfach einstecken, mit den beiden äußeren Schrauben befestigen, damit sich der Stecker nicht löst, und schon sind die SimDeck-Pedale über euer SimoCube-System mit dem PC verbunden. Diese können dann auch in der SimoCube-Software konfiguriert werden. Zu guter Letzt der goldene Anschluss im unteren Bereich der Rückseite. Hier könnt ihr die im Lieferumfang enthaltene Wireless-Antenne befestigen. Die Antenne an das Gewinde des Anschlusses dranschrauben und schon hat euer SimoCube-System Wireless und kann mit Wireless-Lenkrädern verbunden werden. Die Antenne kann frei positioniert werden, da man sie drehen und auch neigen kann. Ich habe aktuell kein Wireless-Lenkrad zur Verfügung, daher kann ich es euch nicht zeigen und demonstrieren. Aber eventuell wird sich in Zukunft etwas ergeben und dann werde ich dies nachliefern. Die Konfiguration der Lenkräder macht ihr übrigens über die SimoCube-Software. Zur Software kommen wir aber später noch. Nun kommen wir zum Quick Release und zu den Befestigungsmöglichkeiten eurer Lenkräder. Zum Lieferumfang gehören diese Teile. Diese Teile gehören zum SimoCube Quick Release System. Zuerst wird diese Platte auf den anderen Teil des Quick Release geschoben.
Wie man sieht, wackelt jetzt schon nichts mehr. Die beiden Teile können nur voneinander getrennt werden, indem ich es wieder nach oben rausziehe. Mit dieser Stange verbinde ich die beiden Teile fest miteinander. Im Inneren des hinteren Teils des Quick-Release-Systems, welches schon am Motor befestigt ist seitlich ein Loch. In diesem Loch befinden sich zwei Kugelfedern. Die rechte Kugelfeder, welche auf der Position des rechten Loches auf der Oberseite ist, wird in die kleine Nut der Stange einrasten. Am besten zeige ich es euch, damit ihr es euch besser vorstellen könnt. Jetzt erreicht die Spitze der Stange die erste Kugelfeder. Jetzt drücke ich die Stange komplett in das Loch rein. In dieser Position hat jetzt die rechte Kugelfeder in die Nut der Stange eingerastet. Dieses System ist wirklich sehr stabil und es wackelt überhaupt nichts. Auch die Stange sitzt wirklich sehr fest in dem Loch. Dass die Stange während der Fahrt rausfällt, halte ich persönlich für unmöglich. Dafür sitzt die Stange viel zu fest in dem Loch. Nun haben wir noch diese beiden Teile. Das Teil auf der rechten Seite ist ein Spacer. Dieser sorgt dafür, dass das Lenkrad etwas weiter nach vorne kommt. Außerdem benötigt ihr den Spacer, wenn ihr die Montageplatte benutzen möchtet. Der Spacer hat eine Dicke von 30 mm. Die Montageplatte auf der linken Seite benötigt ihr, wenn ihr Lenkräder mit einem Teilkreisdurchmesser von 70 mm befestigen möchtet. Denn direkt am Quick Release und an dem Spacer habt ihr nur die Möglichkeit, Lenkräder mit einem Teilkreisdurchmesser von 50,8 mm zu befestigen. Die Montage der Montageplatte direkt am Quick Release ist nicht möglich, denn der Quick Release hat einen größeren Durchmesser als die Löcher des 70 mm Lochkreisdurchmessers für die Montage der Lenkräder.
Um euer Lenkrad zu befestigen, gibt es 3 verschiedene Möglichkeiten. Die erste Variante ist die Befestigung direkt am Quick Release, und zwar an diesen äußeren Gewinden. Dies gilt aber nur für Lenkräder mit einem Lochkreisdurchmesser von 50,8 mm. Die zweite Variante ist die Befestigung eures Lenkrades direkt am Spacer. Das Lenkrad liegt an dieser Seite an und die Schrauben werden von dieser Seite reingestochen. Der Spacer wird dann so an den Quick Release befestigt. Wie das funktioniert, zeige ich euch später. Die dritte Variante ist die Variante mit der Montageplatte. Diese Variante ist die einzige Variante für Lenkräder mit einem Lochkreisdurchmesser von 70 mm. Die Nutzung der Montageplatte ist allerdings nur möglich in Kombination mit dem Spacer. Eine Nutzung der Montageplatte ohne den Spacer ist nicht möglich. Zuerst wird der Spacer mit dem Quick Release befestigt und die Montageplatte kommt noch eins vorne dran. Jetzt werde ich alle Teile einmal montieren, damit ihr seht, wie es zusammengebaut wird und wie es am Ende aussieht. Alle Schrauben und Scheiben für die Montage der einzelnen Teile sind im Lieferumfang enthalten. Auch der passende Imbusschlüssel ist im Lieferumfang enthalten. Außerdem gibt es 2 verschiedene Arten von Unterlegscheiben. Einmal eine normale Scheibe und eine Schnurscheibe. Die Schrauben für die Montage eures Lenkrades oder eures Quick Release, wie zum Beispiel mein Q1R, sind natürlich nicht im Lieferumfang dabei. Ich werde für die Montage die ganz normalen Unterlegscheiben benutzen.
Alle Teile sind jetzt miteinander verbunden und ihr könnt euer Lenkrad oder euren Quick Release mit dem 70 mm Lochkreisdurchmesser daran montieren. Wenn ihr einen anderen Quick Release nutzen möchtet, wäre es besser, wenn euer Quick Release einen Lochkreisdurchmesser von 50,8 mm hätte. Denn dann könntet ihr den Quick Release direkt am Simulcube Quick Release festschrauben. Ihr spart euch somit diesen und diesen Abstand. Die Montageplatte ist übrigens 6 mm dick. In Kombination mit dem 30 mm dicken Spacer würde euer Lenkrad bzw. euer Quick Release in dieser Konfiguration 36 mm näher zum Fahrer platziert sein. Von der Rückseite des Motors bis zur Vorderseite des Quick Release sind es etwa 250 mm. Dazu kommen in dieser Konfiguration die 30 mm für den Spacer und die 6 mm für die Montageplatte dazu. Außerdem dürft ihr nicht die Kabel und die Antenne auf der Rückseite des Motors vergessen. Das Kabel, welches am meisten Platz nach hinten benötigt, ist das Kabel des Netzteils. Hier sollte man etwa 70 mm Platz nach hinten einberechnen. In der längsten Konfiguration kommt man dann auf eine Länge von etwa 360 mm, welche der Motor mit allen Komponenten an Platz benötigt. Das wäre soweit alles, was es zum Motor zu sagen gibt. Ich werde das System jetzt fahrfertig an meinem Simulator montieren und anschließen. Dann sehen wir uns gleich am Simulator, wo ich euch die Software zeige und wir das System danach in rFactor 2 testen werden. Der Motor und alle Kabel sind befestigt bzw. verbunden. Somit können wir nun mit der Software weitermachen. Das ist die Simulcube 2 TrueDrive Software. Diese benötigt ihr, um euer System nutzen zu können. Im oberen Bereich ist der Statusbereich. Dort seht ihr alle wichtigen Informationen über den Status des Systems, wie beispielsweise welches Profil ihr gerade nutzt oder ob der Motor aktuell betriebsbereit ist. Außerdem aktiviert ihr in diesem Bereich den High Torque Mode, mit dem ihr mehr Leistung bzw. die volle Leistung des Motors nutzen könnt. Außerdem wird in diesem Bereich auch angezeigt, wenn der Motor im Standby-Modus ist. Und ihr könnt auch dann dort den Motor wieder in den normalen Modus bringen. Auf der linken Seite befindet sich die Registerkartenleiste. Dort finden wir die verschiedenen Menübereiche. Overview, Simulcube Wireless Wheels, Profiles, Hardware Settings und Advanced Information. Im Bereich Overview haben wir, wie der Name schon sagt, eine Übersicht über alle Funktionen, welche wir konfigurieren können. Außerdem können wir über Reset Center unsere Mittelstellung des Lenkrades neu positionieren. Entweder nur für dieses eine Mal oder permanent. Also wenn wir diese Einstellung hier nutzen, ist jedes Mal, wenn wir die Software neu starten, das Lenkrad genau auf dieser Position, auf der wir es jetzt einstellen. In dem Bereich Wireless Wheels können wir unsere Wireless-Lenkräder verbinden und einstellen. Da ich aktuell kein Wireless-Lenkrad habe, kann ich dazu auch noch nicht viel sagen. Aber man sieht schon, hier sieht man schon mal den Namen, das Signal, ob es verbunden ist und wie die Batterie ist. Also das ist jetzt schon mal das, was ich sagen kann, was man schon mal hier sehen kann. Mehr kann ich leider aber noch nicht sagen. Nun zu dem Bereich Profiles. Das ist wohl der wichtigste Bereich der Software. Hier stellen wir unser Lenkrad und das Force Feedback so ein, wie wir es gerne haben möchten. Im oberen Bereich haben wir unsere verschiedenen Profile. Read-Only Save Profile ist das erste Profil, welches zur Verfügung steht. Also dieses Profil habt ihr von Anfang an. Das ist dieses Profil. Das andere sind Profile, welche ich schon selbst erstellt habe. Jetzt gehe ich einfach mal auf Add. Dort können wir ein neues Profil erstellen.
Hier haben wir jetzt die verschiedenen Profile. Das sind schon vorgefertigte Profile, welche uns zur Verfügung stehen. Jetzt sehen wir aber hier beispielsweise iRacing Simple Mode und iRacing Advanced Mode. Es gibt nämlich zwei verschiedene Modi, um unsere Profile zu erstellen, beziehungsweise wie wir diese Profile nutzen können und einstellen bzw. verändern können. Beginnen wir jetzt einfach mal mit dem Simple Mode für iRacing. Okay, das ist jetzt unser neues Profil. Hier sehen wir unseren Namen. Hier sehen wir, wie stark der Motor aktuell eingestellt ist. Dann hier haben wir unseren Lenkradbereich. Da können wir im Simple Mode, in dem wir aktuell sind, können wir auch nur in verschiedenen Schritten unser Lenkradbereich verändern. Also 360 Grad, 540 Grad, 720, 900, 1080 und 1440 Grad. Bei Smoothness können wir eben einstellen, wie weich unser Force Feedback eingestellt werden soll, beziehungsweise wie weich wir es haben möchten. Über Dämpfung können wir eben einstellen, wie stark das Force Feedback gedämpft werden soll. Jetzt werde ich euch den Unterschied zwischen dem Simple Mode und dem Advanced Mode zeigen. Dazu kopieren wir dieses Profil zu einem neuen Profil. Das ist jetzt ein neues Profil mit einem anderen Namen, aber den gleichen Einstellungen. Das benennen wir jetzt einmal um. Und dann wechseln wir in den Advanced Mode. Dazu gehen wir zu Go to Advanced Mode. So. Das ist jetzt der Advanced Mode. Hier sehen wir, wir haben viel mehr Einstellungsmöglichkeiten, um unser Lenkrad so einzustellen, wie wir das gerne haben möchten. Auf diese Einstellungsmöglichkeiten, welche wir hier unten haben, gehe ich jetzt natürlich nicht näher drauf ein. Das würde die Länge des Videos sprengen. Die ganzen Einstellungsmöglichkeiten könnt ihr im Handbuch nachlesen und werden dort auch sehr gut erklärt. Ich gehe jetzt einfach nur mal auf diese Einstellung hier oben ein. Und zwar haben wir eben hier auch wieder unsere Stärke des Motors zwischen 100 und 10%. Das können wir eben genauso einstellen wie auch beim Simple Mode. Dann haben wir hier die Steering Range, also unser Lenkradbereich. Da ist jetzt der erste große Unterschied. Und zwar können wir hier manuell die Gradzahl eingeben, welche wir haben möchten. Also wenn wir 524 haben möchten, dann geben wir das so ein. Hier können wir einen Bereich von Minimum 200 Grad und bis zu über 2100, also ich glaube, es geht sogar noch mehr einstellen, aber das ist natürlich nicht nötig, also das nutzt ja normalerweise keiner. Ich gehe immer auf 900 Grad, das ist für mich ja, so eine Standardeinstellung, welche ich auch in den meisten Simulationen so nutze. Die Simulationen rechnen das ja normalerweise auf das Auto um, von daher nutze ich da meistens die 900 Grad. Dann haben wir ja unseren Bump Stop. Hier können wir einstellen, wie stark wir ihn haben möchten. Soft, Medium oder Hard. Für alle, die nicht wissen, was der Bump Stop ist. Der Bump Stop ist ein physikalischer Stopp, den ihr an eurem Lenkrad merkt. Also wenn ihr die 450 Grad nach rechts gelenkt habt, merkt ihr, dass das Lenkrad dort ja wie so eine Blockade hat. Also man kann nicht weiter lenken. Und über diese Einstellung können wir einstellen, wie stark diese Blockade sein soll. Bei Soft könnten wir noch über diesen Bump Stop hinaus lenken. Natürlich werden keine Daten mehr an die Simulation weitergegeben, weil ja, wir haben ja nur 900 Grad eingestellt. Wenn wir weiterlenken,
können wir mit unserem eigenen Lenkrad, also das Lenkrad, das wir selbst in der Hand haben, können wir weiter lenken, aber es werden keine Daten mehr an die Simulation weitergegeben, weil ja, man ist ja schon bei den 450 Grad nach rechts. Dann Medium, ja, dann ist das Ganze schon etwas stärker. Man kann eventuell immer noch darüber hinaus lenken, je nachdem wie fest man lenkt. Und bei Hard sollte man eigentlich nicht mehr so weit lenken können. Also bei Hard kann man nicht mehr über diesen Bump Stop lenken. Dann über Bump Stop Range können wir einstellen, in welchem Bereich dieser Bump Stop sein soll. Also wir können diesen Bump Stop nochmal in dieser Software verschieben. Wenn wir sagen, wir wollen mehr als diesen 900 Grad mit unserem eigenen Lenkrad lenken können, auch wenn es dort nicht mehr reagiert, können wir das Ganze hier einstellen. Und zwar einfach das Ganze auf etwa 1000 Grad, sage ich mal. Jetzt ist unser Bump Stop im Uhrzeigersinn wie auch gegen den Uhrzeigersinn bei 500 Grad. Also wir können mit unserem eigenen Lenkrad 500 Grad in jede Richtung lenken, obwohl das Lenkrad nur in dem Bereich von 450 Grad reagiert. Also es werden nur Daten im Bereich 450 Grad an die Simulation weitergegeben, aber wir können mit unserem eigenen Lenkrad 500 Grad im und gegen den Uhrzeigersinn lenken, bevor wir den Bump Stop erreichen. Das wäre soweit alles, was wir hier erklären können, weil da unten, das ist alles, ja, das würde die Länge des Videos sprengen. Und ja, dann gehe ich noch gerade auf hier oben das ein. Diese Einstellungen hier können wir jetzt zu unseren Standardeinstellungen machen, indem wir auf Set Default gehen. Dieses Profil wird jetzt jedes Mal geöffnet, wenn wir die SimuCube Software neu starten. Also das ist jetzt unser Standardprofil. Über diesen Button können wir einfach nur einstellen, in welcher Reihenfolge die Profile hier angeordnet sein sollen. Wir können jetzt zum Beispiel iRacing Advanced ganz oben hin machen. Okay. Und dann wird es auch hier ganz oben angezeigt. Hier können wir eben noch exportieren und importieren und wir können eben das ganze Profil löschen. Yes. Eins dürft ihr nicht vergessen, wenn ihr ein Profil gemacht habt, jetzt zum Beispiel wieder unser iRacing Simple Mode Profil, nicht vergessen hier unten auf Save Settings to SimuCube, damit eure ganzen Einstellungen auch gespeichert werden. Kommen wir nun zu Hardware Settings. Hier können wir auch wieder weitere Einstellungen über den Motor machen. Beginnen wir ganz oben mit den akustischen Signalen. Diese können wir hier entweder ein- oder ausschalten. Über die akustischen Signale bekommen wir eben Informationen, ob der Motor ja gerade einen Fehler hat oder ob er zu stark eingestellt ist. Eben solche Informationen, die haben wir eben neben der LED-Anzeige, haben wir diese eben auch, wie ich am Anfang des Videos schon gesagt hatte. Und diese akustischen Signale, die können wir über dieses Kreuz hier ein- oder ausschalten. Die LED-Anzeige lässt sich in der aktuellen Version nicht ausschalten. Kann natürlich sein, dass das zu einem späteren Zeitpunkt auch noch kommt, aber aktuell lässt sich nur die akustische Information ausschalten. Dann haben wir noch die Torque Clipping Notification. Und zwar, wenn euer Motor zu stark eingestellt ist, überspringt er ja gewisse Force-Feedback-Effekte, weil er nicht mehr hinterherkommt beispielsweise. Und dann bekommt ihr ein akustisches Signal in dem Moment, in dem ihr diese Force-Feedback-Effekte überspringt. Und ja, diese Information bzw. diese Benachrichtigung, dieses Piepsen könnt ihr dann über dieses X ein- bzw. ausschalten. Kommen wir zum nächsten.
Über diese Funktion können wir einstellen, ob euer Motor, wenn ihr am Desktop beispielsweise seid, automatisch sich in die Mitte zentrieren soll. Ja, das könnt ihr eben einstellen, wie ihr das möchtet. Entweder 100%, da könnt ihr die ganze Range nutzen, oder eben ausgeschaltet. Das Ganze hat aber keinen Einfluss auf euer Lenkgefühl. Also wenn ihr fahrt, hat das Ganze hier keinen Einfluss. Also das ist wirklich nur, wenn ihr am Desktop oder im Menü seid, dann nimmt das Ganze hier Einfluss. Während Fahren nimmt es keinen Einfluss. Dann haben wir hier noch ein Safety Feature, und zwar das Hands-Off Detection Sensitivity Feature. Über diese Funktion, das ist ein ganz spannendes Feature. Wenn ihr das Ganze ausgeschaltet habt, wird dieses Feature eben nichts verändern. Und zwar erkennt dieses Feature, ob ihr eure Hände am Lenkrad habt. Wenn ihr das Force Feedback sehr stark eingestellt habt und über eine gerade Fahrt und die Hände vom Lenkrad nehmt, erkennt dieses Feature über das Nicht-Gegenlenken eurer Hände. Also der Motor merkt ja, ob ihr mit euren Händen dagegen drückt oder nicht. Und über diese Funktion merkt der Motor eben, ihr drückt nicht dagegen. Wenn der Motor jetzt sehr stark eingestellt ist und ihr über eine Strecke wie Sebring fahrt, kann es natürlich passieren, dass der Motor unkontrolliert ausschlägt. Das ist bestimmt jedem schon einmal passiert, der ein Direct Drive Wheel hat. Und dieses Feature wirkt eben da dagegen. Dieses Feature erkennt, der Fahrer hat die Hände nicht am Lenkrad, also muss ich selbst dafür sorgen, dass das Lenkrad nicht unkontrolliert ausschlägt. Und desto höher ihr das Ganze einstellt, desto mehr wirkt es eben dagegen. Das werde ich aber gleich noch alles im Onboard-Video zeigen. Dann kommen wir noch zu einem anderen wichtigen Feature in diesem Bereich, und zwar ist das dieser Bereich. Hier könnt ihr eure Pedale beispielsweise konfigurieren, eben alle Produkte, jedes Hardware-Teil, welches ihr an eurem SIMUCube 2 Motor angeschlossen habt, könnt ihr hier konfigurieren. Hier beispielsweise das Gaspedal oder die Bremse, welche ich jetzt eben eingestellt habe bzw. verbunden habe. Da habe ich ja die SimTech Hydro Pedals und die könnt ihr eben in diesem Bereich hier konfigurieren. Das wäre soweit alles Wichtige aus diesem Bereich. Kommen wir jetzt noch zu dem Bereich Advanced Information. Das sind einfach nur Informationen über euren Motor bzw. über die Software. Jetzt sitze ich, wie man sieht, in meinem Simulator. Ich nutze rFactor 2 mit dem Porsche 911 GT3R in Sebring. Die Einstellungen meiner Base sind folgende. Die Stärke der Wheelbase ist in der SIMUCube 2 Software auf 100% eingestellt. In rFactor 2 habe ich die Stärke des Force Feedback auf 20% eingestellt und den autoabhängigen Force Feedback Multiplikator, mit dem man das Force Feedback für jedes Auto separat einstellen kann, steht auf 0,5 ein. Die Force Feedback Glättung habe ich in rFactor 2 auf 10 eingestellt. Ich werde in diesem Teil des Videos ein paar Runden drehen, in denen wir diverse Tests machen werden. Zuerst fahre ich aber etwas die Reifen warm. Wie man sehen kann, wird die Beschaffenheit der Streckenoberfläche sehr gut wiedergegeben. Durch die kleinen Bewegungen, welche man vor allem in schnellen Kurven sieht, spürt man sehr gut, ob an dieser Stelle der Strecke viele oder wenige Bodenwellen sind. Kommen wir gleich zu einem Bereich, bei dem wir sehr schnell über sehr raue Curbs fahren werden. Dieser Curb auf der linken Seite, dieser Curb auf der linken Seite, dieser Curb auf der rechten Innenseite, dieser Curb auf der linken Innenseite, dann wieder hier auf der rechten Innenseite und auch auf der linken Außenseite.
Dies sind alles Curbs mit einer sehr rauen Oberfläche, bei der das Auto spürbar vibriert. Über das Force Feedback werden die rauen Curbs mit kleinen Mikrorucklern simuliert, so dass wir wirklich spüren können, dass das Auto leicht vibriert. Jetzt kommen wir zum anspruchsvollsten Teil für den Servomotor. Die schnelle Rechtskurve vor Start und Ziel und die schnelle Linkskurve nach Start und Ziel. Wie man sehen konnte, hat das Force Feedback in diesen beiden Kurven sehr stark gearbeitet. Das ist so, weil es in der Realität auch so ist. In diesen beiden Kurven besteht der Streckenbelag aus sehr unebenen Betonplatten. Außerdem haben wir sehr hohe Seitenkräfte, weil die Kurven mit einer sehr hohen Geschwindigkeit durchfahren werden. Die hohe Geschwindigkeit und die unebene Streckenoberfläche führen dazu, dass das Auto etwas springt und versetzt. Dies spürt man natürlich dann auch sehr stark am Lenkrad. Wir haben dort also nicht nur einen sehr hohen Lenkwiderstand durch die hohe Kurvengeschwindigkeit, sondern haben auch sehr viele Force-Feedback-Effekte wegen der unebenen Streckenoberfläche. In der folgenden Runde werde ich euch die Hands-Off-Detection-Funktion demonstrieren. Man wird sehen, dass ich auf den Geraden ohne die Hände am Lenkrad fahren kann und ohne dass das Lenkrad unkontrolliert ausschlägt. Man wird dabei auch sehr schön sehen können, wie das Force Feedback die Streckenoberfläche simuliert. In der nächsten Runde werde ich einige Extremtests machen. Auf der Start-Zielgeraden fahre ich jetzt ein paar Schlangenlinien.
Man sieht hier sehr gut, wie das Force Feedback auf die Geschwindigkeit und die Unebenheiten eingeht. Außerdem werde ich in dieser Runde über jeden Curb so schnell wie möglich fahren, damit ihr seht, wie solche Extremsituationen von der Wheelbase simuliert werden. In dieser Runde zeige ich euch, was passiert, wenn das Auto ins Schleudern geraten sollte und wie sich die Wheelbase dabei in Kombination mit der Hands-Off-Detection-Funktion verhält. Wie man sieht, arbeitet die Wheelbase hier extrem gut und verhindert das unkontrollierbare Ausschlagen des Lenkrades. Jetzt fahre ich eine Runde mit doppelt so hohen Force-Feedback-Einstellungen, wie ich sie normalerweise nutze. Hier werde ich jetzt auch einige Tests machen und ihr werdet sehen, wie sich das Lenkrad dabei verhält.
Wie ihr sehen könnt, hat die Wheelbase auch mit sehr hohen Force-Feedback-Einstellungen kein Problem und arbeitet, wie man es erwartet. Kommen wir nun zu meinem finalen Fazit. Gegenüber der Simocube 1 hat man wieder einen kleinen Schritt nach vorne gemacht. Auch wenn der Unterschied zu einem Simocube 1 System nicht extrem hoch ist, hat man sich in einigen Bereichen noch einmal verbessert. Das Force Feedback fühlt sich im Gesamten etwas weicher und stimmiger an. Ich hatte nie das Gefühl, dass das Force Feedback extrem ruckartig bzw. schlagartige Bewegungen gemacht hat. Alle Effekte waren sehr rund und weich. Auch wenn man sehr schnell über hohe Curbs fährt, schlägt das Lenkrad nicht unkontrollierbar aus, sondern verarbeitet die Daten zu einer realistischen und stimmigen Bewegung. Auch wenn man die Force-Feedback-Stärke extrem hoch einstellt, sind die Bewegungen immer noch sehr weich und es gibt keine unkontrollierbaren Ausschläge. Curbs und auch Bodenwellen werden sehr gut und sehr detailliert dargestellt. So kann man den Unterschied sehr gut erkennen, ob man jetzt über die Betonplatten auf der Sebring-Stahl-Zielgeraden fährt oder auf einem asphaltierten Streckenabschnitt. Und auch bei den Curbs kann man sehr gut den Unterschied der verschiedenen Curb-Arten erkennen. Besonders fällt dies bei den breiten Curbs auf. Dort merkt man sehr gut, wie das Auto durch die raue Oberflächenbeschaffenheit der Curbs vibriert. Auch ein sehr gutes Feature ist die Hands-Off-Detection-Funktion. Diese Funktion verhindert das unkontrollierbare Ausschlagen des Lenkrades. Ein wichtiger Schritt für die Sicherheit des Fahrers. Denn durch die hohen Lenkkräfte, die solche Systeme generieren können, verhindert man mit einer solchen Funktion ernsthafte Verletzungen, die solche Systeme anrichten können, wenn man nicht aufpasst. Sehr gut gefällt mir auch der Aufbau der neuen Software. Man hat extrem viele Einstellungsmöglichkeiten und im Vergleich zur Simocube 1 Software mit einem das richtige Einstellen der Software noch einmal deutlich erleichtert. Ein Grund dafür sind vor allem die schon verfügbaren Grundeinstellungen für die meisten Simulationen, welche man nutzen kann. Wobei einem auch direkt beschrieben wird, was man in der Simulation einstellen muss, um das bestmögliche Force Feedback zu bekommen. Für alle Feinde von Kabel hat die neue Simocube 2 Base die Wireless-Funktion für die Nutzung von kabellosen Wireless-Lenkrädern. Jetzt noch zu einem kleinen Kritikpunkt. Das Kabel des Netzteils ist meiner Meinung nach zu kurz. Es war recht schwierig, das Netzteil an meinem Simulator zu verstauen, da die Länge des Kabels nicht gereicht hat, um das Netzteil bei meinem Simler P1X auf den Boden zu stellen und gleichzeitig die Kabelführung so zu machen, damit das Kabel nicht stört. Hier würde ich mir für die Zukunft ein längeres Kabel wünschen. Jetzt noch zu einer persönlichen Meinung zur Stärke des Motors. Natürlich ist es das Ziel, bei einem solchen System die Force-Feedback-Einstellungen und Lenkkräfte so einzustellen, wie sie auch in der Realität sind. Bei modernen Rennautos wie GT3, GT4, Straßenwagen, Formel-1-Boliden, Rallye-Autos oder auch modernen Prototypen ist dies auch kein Problem. Diese Lenkkräfte kann die Simocube 2 Sport mit den echten Lenkkräften wiedergeben. Wenn man allerdings die Lenkkrafteffekte von alten Rennautos ohne Servolenkung, wie beispielsweise alte Formel-1-Autos aus der Zeit von Senna und Prost, oder von Autos wie dem Audi 90 GTO aus der vergangenen IMSA-Serie realistisch simulieren möchte, dann kommt die Simocube 2 Sport an ihre Grenzen. Durch das tolle Feature der akustischen Signale, welche uns Informationen über den Zustand der Base während der Fahrt gibt, habe ich erkannt, dass bei dem Einstellen von solch hohen Lenkkräften, wie sie in einem alten Formel-1-Auto vorzufinden sind, die Base zu stark belastet wird, um das Force Feedback bestmöglich wiederzugeben. Das Clipping der Base ist hier in fast jeder Kurve, bei den Curbs und auch einigen Bodenwellen vorzufinden. In diesem Fall sollte man die Stärke des Force Feedback etwas schwächer einstellen. Für diejenigen, welche aber realistische Lenkkrafteffekte möchten, ist dies natürlich keine Option. Wer also solche alten Formel-1-Autos oder auch andere Autos mit hohen Lenkkräften mit realistischen Einstellungen nutzen möchte, der sollte zu der etwas stärkeren Simocube 2 Pro greifen. Zusammengefasst ist die Simocube 2 Sport ein exzellentes System, mit dem man die Lenkkräfte und Lenkeffekte von modernen Rennautos simulieren kann. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn noch weitere Fragen sein sollten, könnt ihr diese in den Kommentaren stellen. Bis zum nächsten Video.